gesagt, beim Kaibi-Ziehen bin ich nimmer dabei. Also so viel Blut und Scheiße. Meine Schwester, die hat einen Buben gehabt. Ich bin hier jetzt den Barbie. Das möcht ich sehen, wie der Kaibi. Ja, das ist doch gut. Oh, Manders! Ja. Hey, servus. Ich sag euch was, ey. Die Blutfresserei in der Vorweihnachtszeit da. Ey, ich hab jetzt schon 4 Kilo zugenommen. Jetzt hab ich zu meiner Alten gesagt, ohne Schmarrn, sie sollt aufhören mit dem Platzerlwaren. Und das macht die einfach so mit? Ja, was heißt einfach so? Sie hat mir natürlich einen Deal vorgeschlagen. Deal. Sie braucht keine Platzer mehr, dafür darf ich kein Bier mehr trinken. Oh. Respekt. Das hältst du durch, oder wie? Gestern kein Alkohol getrunken. Nix. Kein Bier. Na, sauber. Unter null. Ja, und heut? Unter null. Ja, heut macht's Kokosmakronen. Ja. Daher gleich mal so ein Weihnachtsbier, bitte. Das ist ja nicht sehr gut. Lang lebe der Deal. Das ist der Deal, das ist der Deal. Bitte. Auf jeden Fall hat er gemeint, das war das letzte Mal, dass er beim Kaibi-Ziehen dabei ist. Ja, meine Schwester hat ein, hallo, ich bin Tierärztin Barbie, das möcht ich sehen, wie der Kaibi zieht. Anders! Ja, mit dir. Oh, bitte. Ich sag's euch, die Blutfresserei da in der Weihnachtszeit. Ich hab jetzt schon 4 Kilo zugenommen. Du wolltest Feglerei sagen, Entschuldigung. Die Blutfeglerei. Ich hab's doch gern, dass du das auf der Zunge gehabt hast. Lass weiterlaufen. Den hat er aber vorher auch schon gehabt. Ja, die Blutfeglerei. Okay. Konzentration bitte.